Erstaunt es dich auch manchmal, wenn du Zeuge eines wahrhaft großzügigen Aktes wirst? Von dir selbst oder jemand anders? In einem Moment, in dem wahre Großzügigkeit uns berührt, erleben wir spontan unser reales Allsein, unser reales Einssein, unsere reale Selbstlosigkeit. In einem Moment wahrer Großmut werden wir von Gott geküsst. Großzügigkeit, Großmut, Freigebigkeit. Was ist das? Es ist selbstlos. Es ist Geben aus dem tiefsten, bewussten Wissen heraus, dass es niemals an irgendetwas mangelt. Es ist die Freude des Empfangens im Geben. Es ist die Hingabe. Es ist Allsein, Allwissen. Es ist Lieben. Es ist der Akt ewiger Bedingungslosigkeit. Es ist ein Moment süßester göttlicher Ekstase. Es ist das Fallenlassen aller Präferenzen menschlicher Persönlichkeit. Es ist nicht der Mensch, der wahrhaft großzügig ist. Es ist nicht der Mensch, der wahrhaft liebt. Es ist Gott, das großzügig ist. Es ist Gott, das liebt. Das Menschliche in uns transzendiert in allgöttlicher Großzügigkeit. Je größer die Hingabe unseres persönlichkeitsbasierten Denkens, Glaubens, Fühlens an die Allgöttlichkeit in uns ist, desto transparenter sind wir als Kanal für und Spiegel von Gottes Liebe, Licht, Großzügigkeit, Erlaubnis und Selbstlosigkeit. Was ist der Weg zur wahrhaftigen Großmut Gottes, die in uns allen schlummert und auf die Welt losgelassen werden will? Die Krönung eines Ausdrucks menschlicher Großmut ist wohl die Bereitwilligkeit des individuellen, persönlichen Selbst, sich selbst ganz und gar in Gottes Dienst zu verlieren. Wir küssen Gott im Akt der vollständigen Dienstausübung, des bedingungslosen Gebens unserer Gaben. Zeitlos, unterschiedslos, dem Geben an den Nächsten und den Nächsten und den Nächsten und den Nächsten. Darin erfahren wir die Wahrheit von Mangellosigkeit. Wo gegeben wird, da wird empfangen. So lautet das ewige, unumstößliche, universell geltende Gesetz. Bereitwilligkeit, sich selbst zu verlieren, an die vollkommene Übereinstimmung mit absoluter Wahrheit, heißt, meinen Fuß vom Ufer zu lösen, das nie ein Ufer war. Alle wahrgenommenen Vorstellungen eines getrennten Seins zu riskieren. Keine
Überreste zurückzulassen. Nichts, das du für dich behältst. Eine Widerspiegelung des grenzenlos weiten, offenen Urgrunds von allem zu sein, was existiert. Weil du diese Wahrheit demütig und aufrichtig für dich selbst angenommen hast. Keine Arroganz ist mehr übrig in diesem Augenblick. Kein Anfang und kein Ende. Nur Freiheit. Grenzenloses, ewiges Erfülltsein und Freude über die Einzigartigkeit jeder der unendlich möglichen Facetten göttlichen Ausdrucks. Ein sicheres, profundes Wissen der Wahrheit, von nie enden wollender Ausdrucksfähigkeit, Freiheit und Unbegrenztheit, in der alles gleichermaßen mit der gleichen Liebe umsorgt ist als eins. Wodurch wird dieser ebenmäßige Strom wahrer Großzügigkeit nicht wahrgenommen? Was hemmt die Ausübung, das Mitfließen mit ihr? Die Vorstellung einer getrennten Selbstposition, die sich und ihren Besitz verteidigen, beschützen und bewachen muss, um sie nicht zu verlieren. Wenn wir uns Gott öffnen, öffnen wir uns als erstes all unseren Ängsten. Diese Öffnung ist der eigentliche Akt, der nur von uns selbst ausgeführt werden kann. Darauf erfolgt ganz von selbst der Prozess der Vergebung, sprich der Transzendenz von Angst. Angst kann vor Öffnung nicht bestehen. Angst braucht den Verschluss, um zu existieren. Nichts kann ewig verschlossen bleiben. Alles kommt aus dem Licht und das Licht hat nie irgendetwas verlassen, weil es ein Grundbestandteil alles Seienden ist. Das allmähliche Herandämmern eines Bewusstseins dieser Wahrheit, der Wahrheit von allgegenwärtigem Geliebtsein, der Allgegenwart des unablässig fließenden, immerfort sich anreichernden goldenen Stroms aus purem Allsein und Alllieben, das zunehmende Heraufdämmern dieser Wahrheit in unserem Geiste leitet eine neue Dimension von Leben ein. Eines Lebens in einer bewusst als fiktiv erkannten Welt, ohne von ihr zu sein und dabei ein vollkommenes Involviertsein in ihr, ein Ausfüllen und Auskosten in der Klarheit und Bewusstheit des ewig fließenden Stroms in allem. Gut, was also hemmt noch deine Bereitwilligkeit eines voll ausgerichteten Dienens als Gottes Ausdruck? Lehn dich zurück, entspann dich, öffne dich und frag dich selbst, wenn du willst. Vielleicht ist es an der Zeit, sich einzugestehen, dass es mir nicht vollständig ernst mit meiner Hingabe ist, dass meine Bereitwilligkeit allenfalls halbherzig ist. Auf dem wahrhaft fruchtbaren Boden eines selbstehrlichen, demütigen und anerkennenden Moments wie diesem kann unsere Fähigkeit zu ganzherziger, vollkommen ausgerichteter, uneingeschränkter, selbstloser Fürsorge tief und echt heranwachsen. Nach solch aufrichtiger Anerkenntnis unserer Unaufrichtigkeit uns selbst und Gott gegenüber steht die Tür für dich weit offen, in grenzenlosem Vertrauen zu baden und deine
seine nicht endende Großzügigkeit gegen alle irdische Vernunft auf die Welt loszulassen, dich vollständig im Dienen hinzugeben und dich selbst, dein fiktives Selbstbild, darin vollständig zu verlieren. Ein Bild von Kleinheit, Hilflosigkeit, Lieblosigkeit, Unwürdigkeit, Schwächlichkeit, Unsicherheit, Isoliertheit, Hoffnungslosigkeit. Vertrau in Gott. Vertrau in Gott. Es ist immer gerechtfertigt. Das sage ich dir. Ich habe es wieder und wieder und wieder erfahren. Mein Vertrauen in Gott war immer ohne eine einzige Ausnahme voll und ganz gerechtfertigt. Es hat mich nie enttäuscht. Nicht ein einziges Mal. Ich weiß, wovon ich spreche. Gib dich entspannt der Ewigkeit alles Guten hin. Gib dich entspannt der Großzügigkeit Gottes hin und lass dich auf seinem Liebesstrom deiner Bestimmung entgegentragen. Danke für deine Demut, dein Vertrauen und deine Hingabe im Dienen. Amen.